Ist da unten auch so warm, wie hier unten? Vielleicht wollt ihr euch heute einmal ausziehen. Drehen wir den Spieß mal um. Wer sich als erster ganz auszieht, kriegt 10 Bier von mir. Das könnt ihr mir auch selber kaufen, ja. Ähm, du möchtest dich ausziehen? Ne. Ihr zu dritt? Er. Deine Friseurin. Dann mach mal einen Termin. Also, ähm, ganz kurz, weil ich dich da sehe mit der Breze, ne? Du schmeißt die aber nicht auf uns gleich, ne? Okay. Okay, gut. Beim letzten Konzert in Köln ist noch eine Breze, weil auf die... Brötchen! Brötchen war das! Ich schmeiß mal ein? Bisschen Dreck schadet nicht. Dreck aufs Schmecken! Die werde ich nicht mehr essen. Nur nicht schmeißen, ne? In Köln hat jemand eine Breze auf uns geschmissen. Das war echt... Und so eine alte, harte, weißt du? So eine schöne, weiche, frische. KitKat. Entschuldigung, also. Da will ich noch nicht alles wegfüttern. Singen nicht krass, mein Mann. Ja, das ist mal eine Ansage hier. Singen nicht krass, mein Mann. Bisschen Putzbach, Alter. Hier gehen die Uhren anders. Ja, das ist schon so ein bisschen krass. Ich bin nicht krass, mein Mann. Ich bin nicht krass. Das ist schon so krass. Ich bin nicht krass. Ich bin nicht krass. Ich bin nicht krass. A better man Yeah, I've said these words before But I've never meant them more If you go my way Every word I say Won't be an empty promise I may show you every day How much it means to me To finally be with you Love's a dangerous dance It could be